Dort hocken die Leute am Boden auf geflochtenen Matten. Unsere Piratenfreunde hocken auch her. Das Essen wird auf grossen Palmblättern und in Schüsseln aus Kokosnussschalen serviert. Und da kommt die Vorspeise. Garamboca mit Zula und Mori. Danke, Tante Nadi. Ein guter. Das sieht aber komisch aus. Es ist aber mega fein. Probier doch einfach einmal. Also, ich weiß nicht so recht. Ich glaube, das habe ich nicht gern. Probiere. Also gut. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Das ist das Beste, was ich seit langem gegessen habe. Du hast recht. Das ist wirklich super gut. Ich verlange dann das Rezept. Gut so. Nubu, wie lebt sich so auf dieser Insel? Es ist wunderschön. Es ist wunderschön, aber nicht immer einfach. Wir müssen jeden Tag unser Essen im Dschungel suchen und dort ist es manchmal sehr gefährlich. Es hat wilde Tiere und tückischen Treibsand und man muss sehr aufpassen. Manchmal kommen starke Wirbelstürme, das ist dann gar kein Zuckerschlecken. Aber wir sind glücklich hier und wenn wir alle zusammen haben, meistern wir jedes Problem. Das ist wie bei uns Piraten. Eine für alle Und alle für einen. Da kommt die Hauptspeise. Kutumi nach Wamumba-Art. Mein Spezialrezept. Gut, Dummi. Ist das auch? Oh ja, das ist auch mega fein. Kutumi ist wilder Mais. Das ist mein Lieblingsessen. Ich glaube, ich bin schon satt. Meinst Satter geht fast nicht mehr. du? Bist doch der Schiffskoch, oder? Ja? Dann weißt du ja sicher, dass es eine Beleidigung ist für jeden guten Koch, wenn seine Gäste nicht einmal probieren wollen. Oh ja, das stimmt. Also gut. Ich probiere ja schon. Ah. Das ist ja himmlisch. Da gibt es sicher noch ganz viele Sachen, die so fein sind und die ich noch gar nicht kenne. Hast du die Beilage schon probiert? Der super feine Zwieback. Zwieback? Woher kommt denn der? Was hat Nui da auf dem Schoß? Ja, irgendein Schildkröte. Nicht irgendein Schildkröte. Easy! Von wo habt ihr denn die Easy? Also die Schildkröte? Wo kommt die her? Und der feine Zwieback? Ja, nicht weit von hier hat es ein Schiff mit einem Leck im Bug auf eine Sandbank gespielt. Und von dort haben wir. Ja, natürlich. Das ist, denk ich, euch ein Schiff. Wir haben euch ein Schiff gefunden. Hä, grad nach dem Essen zeige ich euch, wo das liegt.